Sorry, aber hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kitschwitch und zu einem weiteren, wirklich grandiosen Tasting-Video. Ich habe heute eine Mischung zwischen Salz und Süß. Und wir fangen doch gleich mal an mit diesen Chips hier. Das sind Cheetos. Recht bekannt, glaube ich. Cheese Flavor Snack. Und die kommen aus America, North America. Und sind mega, mega gesund. Ah, also, ich löse sie auf. Schau, die Packungen, die kannst du einfach auftun. Jedes Kind kann die auftun. Nein, ich liebe so Scheiß. Ja, genau. Also, wir fangen in 10 Minuten weiter. Ich liebe so Zeug. So Chemiekeulen. Ah, es schmeckt so künstlich nach Cheddar-Käse und ich liebe das. Ich finde das so geil. Ich weiss, jetzt finde ich so, hey, was geht in dir? Aber ich liebe es. Die sind wirklich der Wahnsinn. Einfach nur geil. Und dann habe ich hier Popcorn. Pop Secret Premium Popcorn Movie Theater Butter Geschmack. Also das werden sehr butterige Mikrowellen-Popcorn sein. Und zum Glück haben wir eine Mikrowelle. So, jetzt muss ich es gehen. Popen. Dum, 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 dum. Ah, schmeckt nach Anke, es ist so geil. Es ist so geil. Es ist so heiß. Es ist important. Bla bla bla. Tada. Du, die Sachen sind alle gepoppt, Mann. Ich muss heute ein bisschen mehr probieren. Also, die hat schon so einen butterigen, natürlich künstlichen Geschmack. Ich habe es sehr gerne. Und jetzt ist das Geilste. Das hier. Das macht das eher dezent gesungene Meal zu einem noch dezent ungesüngeren Meal. Sagen wir es mal so. Shake up your popcorn. Nacho Cheddar Cheese Dings. Und ich muss zugeben, das Ding schon aufgetan. Und ich habe es schon probiert. Und am Anfang habe ich so gedacht, so, hä? Es ist einfach Chemie, Chemie. Aber es ist einfach so geil. Es ist wirklich so ein Pulver. Pop, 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 pop. Dann tust du das über Popcorn rüber. Dann tust du das ein bisschen mischen. Und dann isst du das. Ich weiss, es gibt Leute, ich darf es gar nicht sagen. Ich habe zum Beispiel auch als Kind, sprich letzte Woche, auch schon Aromat über das Popcorn getan. Und es ist so ein bisschen ähnlich, weil es ist auch einfach eine Glutamatkeule, aber ich finde es einfach richtig nice. Oh, muss ich auch ganz schnell fressen. Auf Fernsehen schauen. So, das Letzte. Chocolate Cream Oreo. Also ich kann euch schon mal sagen, ich bin nicht so der Oreo, ich bin nicht so gehypt von Oreo, aber ich bin auch nicht so der Güte-Typ. Schon schlimmer als eine Logitech-Maus auspacken, Mann. So. Ja, aber sorry, frisst so viel von denen aufs Mal. Oder kann man... Ich tue dort in ein Tupperware und ich weiss, wer mit dir nämlich fuhren. Gell, Mineli? Schmeckt der nach Schoki? Ja, ich glaube, die, die Oreos verdammt feiern, finden das mega geil. Also ich finde das Mailänderli vom Grossi besser. Aber ich glaube, mein Bruder wird Freude haben. Also, gut. Nein, ich jetzt nicht das Ganze. Noch kommen wir das Ganze. Ah, geile Weisse. Also wenn ich mich noch einmal beklage, dass ich zu fett bin, so, zeig mir das Video, dann habe ich meine Fresse. So, das war es für die Runde gewesen. Oh, die Popcorn sind so geil. Hey, nein. So geil. Ja, hoffe, euch hat das Video gefallen. Wir sehen uns bis gleich und genießt es. Tschüss zusammen.